Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, de meeschte Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Sagt früh genug, wenn der Heli soll losfahren, ein Flüge, wo wir haben, 2 Minuten, bis wir bei euch sind. Seid ruhig, ich höre den Tresor nicht. Bitte alle zusammen, oh. Für mich. Ja. Er ist einfach am. Geil. Sie. Schon gut. Mami, Mami. Anderes Zimmer, oder? Ich muss auf die Kann man da hin? Ja, keine Ahnung. Nein, ich glaub nicht. Mach schnell, weil sie schwitzt da unter den Achseln schon wieder. Hey, Das sind ihre Achselhaare wahrscheinlich. du schwitzt. Also der Rest ist abgeladen. Siehst du, es gibt ein Cop-Auto hier auf der Highway oder so. Ich hab gar nichts. Ich habe ihn auf einer Yacht abgeladen. Im Kleiderladen, dann findest du es. Es ist einfach. Kommt, Wir ihren Kleider. Bitte wir uns von da machen. Ja, schau. Gerade in dem Haus im ersten. Hier vor der Vorne, oder? Also, ey, Also ich wünsche euch einen schönen Abend, Sie. Geh kurz aus dem Punkt raus. Ja. So, meine Herren. Guten Tag. Grüß euch miteinander. Also, 20, 40, 40, 40 für 40 Millionen. Wir haben alles dabei. Sprich, wir können jetzt sofort die 40 Millionen als Rechnung ausstellen und dass ihr die Waffen entgegennehmt. Das können wir machen, ja. Gut. Wo müssen wir denn die Waffen alles biegen oder lecken? Am besten unten beim 11 12 Lager. Im Roten. Unten im Bunker. Unten im Aber das ist nachher Bunker. ab, dann könntest du schon mal runtergehen, wenn ihr wollt. Das heisst, es wird nachher sehr viel Gelatsche geben. Ihr könnt entweder. Seid ihr Burrito parat für uns, oder wie? Ja, das wären die zwei Burritos, die da stehen tatsächlich. Wir können so provisorisch einfach mal hier oben in Lager reinschmeißen. Oder Wird wir ein machen bisschen es schneller gehen. provisorisch so, dass ich euch die Burritos überschreibe, weil dann habe ich auch nicht mehr so viel scheiß Fahrzeuge in meiner scheiß Garage. Dürfen wir zusammen ein Selfie machen? Natürlich. Ich kann einfach nicht lachen. Ist ihr nicht wirklich können. Jetzt bin ich Frisur. Ja. Ich mache Hashtag mit meinem Buddy. Machst #Hot. Guten Abend, hallo. Alle zusammen. Wer bist du? Ich glaube momentan sehr unpassend, dass du da stehst tatsächlich. Könntest du dich rasch noch für etwa 15 Minuten von dem Anwesen entfernen? Oh ja, easy. Wunderbar, danke schön. Nein. Nicht Aufmerksamkeit von Polizei hierher locken, bitte. Wenn die Polizei da reinkommt, lasse ich die Polizei um. Wir helfen mit. Ich wollte wissen, was das für ein Helikopter ist. Kann ich dir den? Nein. Welcher wo? Der ist von der Primus, nehme ich an. Ist von der Primus, ja. Dürft gerne schießen. Nein, mir nicht, nur sie. Oh gut, also. Haben wir sie getroffen? Oh shit. Oh shit. Wo kann ich Der Helikopter ist treffen? sicher getroffen. Nein. Also, du steigst nochmal in den Burrito ein. Jungs, meine Jungs, sonst nicht einfach rumstehen. Verteilt nach auf den Dächern am besten. Was geht's jetzt eigentlich gerade? Verteilen auf den Dächern sonst. Was ist? Gut. Ja, die sind hartnäckig, hä? Kommt, warum das da geschossen wird, falls irgendwelche Familien zu euch kommen, verweisen sie auf uns. Sie sollen sich bei uns melden. Sie sind nicht weggeflogen nach einem Warnschuss, darum haben sie mit Beschuss dürfen können rechnen. Wenn sie nicht fähig sind zum Wegfliegen, ist das nicht mein Problem. Das war Primus gewesen. Ich habe gerade mit denen Kontakt aufgenommen, es ist jemand anders. Es ist mir egal, wer es war. Ja, einfach, dass ihr wisst. Wunderbar, danke schön. Ja, hey, selber schuld, wenn sie es nicht checken. Genau, und vor allem, wenn man nochmal absichtlich muss drüber reinfliegen, kann man damit rechnen, dass sicher nochmal geschossen wird. Wirklich. Ja, gehört, die werden jetzt gejagt für euch. Wir gehen sicher schauen, mal, ob wir da etwas finden oder jemand, ja. Ihr habt sehr schöne Waffen, See. Also, die Lieferung ist abgeschlossen soweit. Ihr habt es bekommen, das haben wir alle mitbekommen, dass da nicht irgendeine Einigkeit würde entstehen. Uneinigkeit tatsächlich. Dann wünsche ich euch noch einen schönen Abend und danke vielmals für das solide Geschäft. Ja, gleichfalls. Merci, gleichfalls. Dankeschön, Dankeschön, viel Spaß. Dankeschön.